Moin Agents! Wir starten heute mit einer neuen Videoreihe. Es geht rund ums Thema Schaden. Und zwar nicht den Schaden, den wir einstecken, sondern den Schaden, den wir austeilen. Wenn ihr wissen wollt, wie ihr den meisten Schaden aus euren Builds rausholt, dann bekommt ihr von mir hier die Basics. In dem mehrteiligen Guide geht es unter anderem darum, was ihr am besten am Anfang auf eurer Uhr für Punkte verteilt, welche Spezialisierungen sich gut für Schadensbuilds eignen, welche Brand Gearsets ihr gut nutzen könnt, was sind gute Talente, gute Waffen und natürlich noch einige weitere Tipps, die euren Schaden verbessern. Bevor wir voll durchstarten, würde ich mich freuen, wenn ihr den Kanal abonniert, um keine weiteren Videos zu verpassen, unter anderem den Rest des Guides. Und wenn euch das Video gefällt, lasst gerne einen Like da. Fangen wir bei der Uhr an. Wir haben hier 4 Bereiche, in die wir Punkte vergeben können. Bei jedem Bereich sind 50 Punkte möglich, die ihr bei jedem 5. Levelaufstieg eurer Uhr bekommen könnt. Am besten fangt ihr hier an mit Chance auf kritische Treffer. Hier bekommt ihr bis zu 10% mehr Crit-Chance. Die helfen euch besonders am Anfang, mehr Schaden auszuteilen. Als nächster Schritt wäre hier der Waffenschaden dran. Auch hier bekommen wir bis zu 10% mehr Waffenschaden. Weiter geht's mit dem Schaden durch kritische Treffer. Hier bekommen wir bis zu 20% Crit-Schaden. Als letzter Stat nehmen wir den Kopfschussschaden. Hier bekommen wir ebenfalls bis zu 20% mehr. Lasst uns einen Blick auf die Spezialisierungen werfen. Es gibt hier 6 verschiedene Spezialisierungen. Diese haben je nach Anwendungsgebiet Vor- und Nachteile. Gehen wir nun auf die einzelnen Spezialisierungen ein. Grundsätzlich bei allen Spezialisierungen habt ihr hier die gleiche Auswahlmöglichkeit, was das Thema Waffenschaden angeht. Ihr könnt pro Spezialisierung 3 Waffenkategorien bis zu 15% aufleveln. Das sollte auch immer der erste Schritt sein, den ihr bei einer Spezialisierung freilevelt. Schaut euch an, welche Kategorie eure Primärwaffe ist und nutzt diese 15% so schnell wie es geht. Zusätzlich zum Waffenschaden bietet jede Spezialisierung weitere eigene Talente. Diese unterscheiden sich je nach Spezialisierung. Hier als Beispiel bekommen wir plus 30% Lebensenergie durch Kills. Die Feuerwand-Spezialisierung eignet sich besonders für Builds, die in kurzer Distanz zum Gegner sind. Beispielsweise Shotgun, SMG oder auch das eine oder andere Sturmgewehrbild. Besonders hervorzuheben ist bei dieser Spezialisierung das Stürmerschild. Ihr bekommt mit diesem Schild einen Bonusschaden auf alle Gegner, die sich in 10 Meter Reichweite zu euch befinden. Solltet ihr hier 3 verschiedene Waffenkategorien geskillt haben, merkt aber, dass ihr später mal eine andere Waffe spielen wollt, dann könnt ihr hier ganz einfach das Element zurücksetzen und könnt beispielsweise hier eine andere Waffenkategorie skillen. Kommen wir als nächstes zum Richtschützen. Diese Spezialisierung eignet sich insbesondere für Sturmgewehr- oder LMG-Builds. Ein Talent hier generiert alle 60 Sekunden 10% der gesamten Munitionskapazität für euch. Zusätzlich erhalten Gruppenmitglieder immerhin noch 5% zurück. Ein weiteres gutes Talent ist Sperrfeuer. Die Feuerrate erhöht sich bei einem Kill für 5 Sekunden um 5%. Außerdem erfolgt jedes dritte Nachladen 50% schneller. Und wir bekommen nach einem Kill 10% Rüstung zurück. Diese Boni machen den Richtschützen zu einem der besten Spezialisierungen im Spiel. Auch die Techniker-Spezialisierung kann in Damage-Builds durchaus sinnvoll sein. Ihr bekommt hier einen Fertigkeitenrang zusätzlich. Dieser verstärkt eure Skills. Als Beispiel vom Schild, ihr habt mehr Lebensenergie, somit könnt ihr mehr Schaden einstecken. Nutzt ihr den Werkmeister Drohnenstock, könnt ihr euren zweiten Skill ebenfalls boosten. Auch hier wird das Schild gerne dazu genutzt. Der Werkmeister Drohnenstock repariert euer Schild während dem Benutzen. Das eignet sich insbesondere zum Solospielen. Außerdem haben wir hier noch ein Talent, das uns 12% mehr Schaden an Drohnen und Robotern gibt. Dies hilft insbesondere gegen Black Tusk. Kommen wir nun zum Zerstörungsexperten. Dieser ist in Damage-Builds nicht unbedingt die erste Wahl. Ein Talent hier füllt unser Magazin auf, sobald wir die Rüstung komplett verlieren. Außerdem können wir einmal alle 60 Sekunden eine Explosion ignorieren. Für mich der beste Boni dieser Spezialisierung ist der Taktiklink. Hier bekommen Gruppenmitglieder 5% mehr Schaden gegen Ziele außerhalb der Deckung. Dieser Schadensbonus ist besonders viel wert, dazu mehr aber später in der Schadensberechnung. Allerdings zählt dieser Bonus nur für eure Gruppenmitglieder. Ähnlich wie beim Zerstörungsexperten sieht es beim Überlebensexperten aus. Auch hier haben wir wenig gute Boni. Einer davon sind 10% höherer Schutz gegen Elite-Gegner. Des Weiteren gibt es auch hier einen guten Gruppenbonus, sodass eure Gruppenmitglieder 10% extra Schaden für Ziele, die von Statuseffekten betroffen sind, bekommen. Kommen wir nun zur letzten Spezialisierung, dem Präzisionsschützen. Dieser eignet sich hauptsächlich für Gewehre und Scharfschützengewehre. Ein Grund hierfür sind die 15% höhere Waffenstabilität und verringerter Rückstoß. Außerdem bekommt ihr 15% höheren Kopfschussschaden, allerdings nur für Gewehre und
Scharfschützengewehre. Alle Gruppenmitglieder, die näher am Gegner sind als ihr, erhalten zusätzlich 10% Kopfschussschaden. Die Auswahl der Spezialisierung, die ihr spielt, sollte nicht davon abhängen, welche Spezialisierungswaffe oder Granate euch diese Spezialisierung gibt, sondern welche Boni ihr davon bekommt. Die Spezialisierungswaffen können je nach Situation ganz gut sein, im Regelfall sind diese aber nicht notwendig, da die normalen Waffen im Spiel im Regelfall mehr Schaden bieten. Schauen wir uns jetzt die Attribute an, die ihr auf euren Ausrüstungen und Waffen haben könnt. Als Kernattribut versteht man den Fertigkeitenrang, Waffenschaden oder Rüstung. Ganz klar sollte hier für ein Damage-Set der Waffenschaden im Vordergrund stehen. Weiter geht es mit den normalen Attributen. Je nach Ausrüstungsteil habt ihr hiervon ein oder zwei verschiedene drauf. Die Attribute unterscheiden sich auch hier zwischen den Angriffsattributen, den Verteidigungsattributen und alles rund um Fertigkeiten. Wenn wir mehr Schaden mit unserer Waffe austeilen wollen, bleiben wir selbstverständlich in der roten Kategorie. Wir fangen an mit dem Waffenhandling. Waffenhandling gibt euch Präzision, Stabilität, Nachladetempo und Waffenwechselgeschwindigkeit. Habt ihr hier 8%, dann habt ihr auch 8% von allen diesen 4 Stats. Natürlich hätte jeder gern 100% Waffenhandling, weil es einfach Spaß macht, mit einer genauen Waffe zu schießen, die sich auch noch schneller nachlädt. Alles wunderbar. Was wir aber nicht gewinnen, ist mehr Schaden. Somit müsst ihr hier auf jeden Fall abwägen, welches Bild spielt ihr, lohnt es sich auf Waffenhandling zu gehen oder lohnt es sich nicht. Und ich kann euch sagen, zu 99% lohnt es sich nicht. Es gibt einige Ausnahmen, aber im Regelfall braucht ihr kein Waffenhandling. Die Chance auf kritische Treffer geht bis maximal 60%. Mehr ist vom Spiel nicht möglich. Achtet hier drauf, dass ihr nicht unnötig Potenzial verschenkt. Ihr solltet allerdings in einem Crit-Bild schauen, dass ihr möglichst nahe an die 60% kommt. Achtet hierbei allerdings darauf, falls ihr über ein Talent zusätzliche kritische Trefferchance bekommt, dass ihr dies gegebenenfalls in eurem Bild anpasst. Ein Beispiel wäre hier die Coyote-Maske, die auch unter anderem durch Gruppenmitglieder euch zusätzliche Trefferchance geben könnte. Der wichtigste Stat hier ist der Schaden durch kritische Treffer. Für fast alle Schadenbuilds ist der Crit-Schaden unerlässlich. Die Kombination aus Crit-Schaden und Crit-Chance ist ein elementarer Bestandteil fast jeden Schadensbuilds. Beachtet hierbei allerdings, dass am Beispiel von 50% Crit-Chance nur jeder zweite Treffer ein Crit-Treffer ist. Als letzten Stat haben wir den Kopfschussschaden. Leider ist in Division 2 Kopfschusschaden nicht immer lohnenswert. Zum einen solltet ihr natürlich über ein gutes Aiming verfügen, dass ihr auch wirklich den Kopf gut trefft. Sollten hier zu viele Kugeln das Ziel verfehlen, fahrt ihr unter Umständen mit Körpertreffern deutlich besser. Außerdem gibt es einige Gegner im Spiel, die einen Helm tragen, der recht lange braucht, bis ihr diesen weggeschossen habt. Kommen wir nun zur eigentlichen Schadensberechnung im Spiel. Ich werde hier allerdings nicht zu sehr ins Detail gehen, da es durch verschiedenste Talente, die verschieden berechnet werden und einige andere Faktoren recht kompliziert ist hier im Spiel genau sagen zu können, wann welcher Schaden ansteht, aber zumindest einen groben Überblick kann ich euch hier dennoch geben. In eurer Waffenansicht wird euch immer hier schon ein Gesamtschaden angezeigt. Das ist nicht der eigentliche Grundschaden, den jede Waffe bietet. Ihr könnt euch diesen allerdings über die Optionen und Grundschadenanzeigen auswählen. Nun wird uns hier der Grundschaden von 44.200 gerundet angezeigt. Zusätzlich kommen hier 61.900 oben drauf, somit kommen wir auf 106.100. Das Ganze setzt sich wie folgt zusammen. Ihr könnt unter Werte dann auf euren Waffenschaden schauen. Ihr habt hier beispielsweise plus 100% Schadensbonus für alle Waffen und in dem Fall spielen wir ein Sturmgewehr, hier haben wir weitere 40%. Rechnet man nun bei den 44.200 Basisschaden die 140% gesamten Waffenschaden obendrauf, sprich mal 1,4, kommen wir auf 61,88, was den 61.900 gerundeten zusätzlichen Waffenschaden entspricht. Als nächstes kommen der Schaden durch kritische Treffer sowie der Kopfschussschaden obendrauf. Diese beiden Werte werden zusammengerechnet. Solltet ihr also einen kritischen Kopfschusstreffer landen, rechnet ihr hier mal 2,43. Nun wird es etwas komplexer. Im Spiel gibt es zwei verschiedene Schadensmultiplikatoren. Es gibt einmal den additiven Schaden und den multiplikativen Schaden. Als additiver Schaden zählt beispielsweise der Crit-Schaden und der Kopfschussschaden, da diese zueinander addiert werden. Außerdem gibt es einige Talente, die den additiven Schaden nutzen. Diese erkennt ihr beispielsweise daran, dass von einem erhöhten Waffenschaden gesprochen wird. Wird allerdings von einem verstärkten Waffenschaden gesprochen, handelt es sich um ein multiplikatives Talent. Des Weiteren gibt es drei Attribute, die multiplikativen Schaden bieten. Zum einen sprechen wir vom Lebensenergieschaden, Schaden gegen ungedeckte Ziele und Rüstungsschaden. Der multiplikative Schaden bietet uns einen besonders großen Bonus. Zuerst werden alle Werte, die additiv zueinander stehen, zusammen addiert. Mit diesem Ergebnis werden die multiplikativen Talente oder Attribute multipliziert, jedoch einzeln.
Habt ihr beispielsweise bei einem Gegner 21% Lebensenergieschaden und 10% Schaden gegen ungedeckte Ziele, dann wird das Ergebnis mal 1,21 für den Lebensenergieschaden multipliziert und dieses Ergebnis mal 1,10 für den Schaden gegen ungedeckte Ziele multipliziert. Somit profitiert der multiplikative Schaden immer von dem vorhergehenden Ergebnis und ist dadurch mehr wert als der additive Schaden. In der Beschreibung zu diesem Video findet ihr einen Link, in dem ihr ein bisschen rumspielen könnt und selbst euch auf die Suche machen könnt, mit welchen Talenten ihr beispielsweise welchen Schaden macht. Ich hoffe, das Ganze war für euch bis dahin weitestgehend verständlich. Falls ihr hier noch Fragen zu habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Das war's soweit für Teil 1. Ich würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder reinschaut. Ich zeige euch unter anderem einige verschiedene Brandsets, die ihr nutzen könnt. Wir schauen uns die Gearsets an, welche sind sinnvoll hierfür. Und natürlich kommt noch einiges mehr. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren, dass ihr die nächsten Videos nicht verpasst. Und wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich natürlich über ein Like freuen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Macht's gut, euer Schlumpf666. Ciao.